Hier waren wir mit Franz und Jakob Auntwuaten. Und dort meint je dan ook zoveel dat het een vrouwtje was. En zo van hem heb ik wel een weervolle vrouw. En nu weet Franz nog een vrouw stellen. En dat is daarvan een paar jaren heen als ik. Also vielleicht kriegt er als die Person oder die Frau. Was soll einer sein, das haben wir werden so trüren, das haben wir von der Läufe verloren. Als mijn vader gestorben is, dan beleefde ik de life lessons, de dingen wat we leren in het leven zijn veel wertvoller, veel groter, veel hechter als irgendwas anderes. En ik leer dan, wegen mijn verlust, leer ik waar ik met anderen moet omgaan. En eigenlijk weer, wanneer irgendwer kan zijn, ik weet wat die dat gaat. En die heeft nog zijn ouderen bed. Ik denk, zo'n onbedachte dingen zullen niet zijn. Ik denk, wat mij meer weet, we aan irgendwer aankomen en zeggen, hey, dat me leid dat u den Vater verloren hast. En op Engels heeft hij een zeer schöner Spruch, dat zegt bloß, sorry for your loss. En dan bloß zeggen, we beten voor die. Because really, dat was de eerste moment dat ik in mijn leven weer dichtbij verloren had, weer mijn vader. En ik geloof dat nummer 1 denk is weinig zijn. Ik denk dat ook. Ik wil het maar te mij zeggen, maar een man wat ik mijn vader verloren had. Okay. Met 15 jaar, mij leert alles die staat. Ik wist weinig. En dan zeg ik, nu denk je bloß aan jedes Mal, wanneer je denkt aan die filter aan die Vader, dan denk je aan dat tussen hemel en Vader en vrouw dingen. Ja. En dat had me, ik had zo gewoon kunnen zelf snijden, dat is toeprijzen wat ik moet schaffen voor dat houdt. Okay. Dus dat ik ging bed en ik prijs dat houdt en dat schaffen, dat houdt. Ja. Zo goed. Ik geloof dus eindelijk aan dat nog. Ik geloof niet dat we zullen dan nu plus die treurig zijn te meer. Oh, wat treurig is dat. Dus we zullen zo die dan rieten brengen. Ja, dat is, wanneer we hem verliezen, dan alles changed. Du kannst we hem verliezen, dat dan, wat mij zo zei pakken, dat we final dat we, dat is fertig. Wat immer hast du gesagt hast zu der Person, dat is daar. Ik wist dat mijn vader weer krank, die had Lungenkrebs, maar als dat geworden was, ik wist dat dat passiert. Aber dann wieder noch diese Unterhaltung, wo ich die gleich dann mit denen durchnehmen. Ich habe mich nach Jahren later, 15, 20 Jahre later noch mal gedacht, man, das würde ich gleich mit meinem Vater durchnehmen. Das ist vorbei, geht nicht. Und ich verlor jetzt dann denke ich an das letzte, was ich an meinen Vater bestellt in Saas-Bayern. Das schämt sich mir nach, das muss ich so Jahren Träger reden. Aber das hat ich gesagt, nicht? Ja. So what gesagt hast, hast du gesagt. Yeah, that's right. Und so habe ich von der war ein Thema, von der ist das, für mich ist das ein wertvoller, für mich, das ist ein Thema, was mich wirklich fängt. Und nur das über Bäden. Wenn ich vielleicht nicht so Beruf mit sein, oder gucken würde, vielleicht bei meinem Gebetsleben hast, aber dann ein schöner Thema. Wo soll einer beten? Well, das wird die Jesus auch fragen, wie haben die verschiedenste. Ich würde erst mal vielleicht sagen, wo wir nicht so beten, und das ist Matthäus Kapitel 6, Vers 5. Steht das mal immer lesen? Ja, das sage ich hier so, das ist das. Und wenn du betest, sie nicht so aus Heuchler, die du Jahren Stunden in Beten in der Synagoge und auf den großen Arten, um dort Menschen an solchen sagen, wahrhaft, ich sage ihnen, der Hahn erlangen kann. Ja, ich denke, mit Gebet, öffentlich beten, in der Gemeinde, da wir an der Kirche, da wir alle top beten, wir dann stehen oder knien zum Beten. Ich glaube, das so wirkt dann, das soll wir nicht mit abhören, aber selber Gelegenheit, wir sollen nicht das dann, wir sollen nicht, ich glaube, wir sind alle wie Plattdeutsch, sind alle bekannt mit dem Spruch, das sagt, wir sollen nicht plappern wie die Herden. Alles, was das meint, ist, das soll nicht was ladet sein. Ich denke, wir sollen nicht so dort beten, er sagt uns dort, dass wir nicht so dort sollen. Und dann aber in den Kapitel in Vers 9, da fängt unser Vater an. Und da sind die dann Menschen, die haben ein utwendig Gebet, der Rest das utwendige Gebet, dann beten die das. Ich denke, das ist ein Outline, das ist ein anderer Wert, wenn ich anfange zu beten als Vater im Himmel. Erstlich, das kostet nicht unser Vater beten, wenn du halt nicht dein Vater ist. Wenn du nicht ein wahrer geborener Mensch bist, dann ist er nicht dein Vater, dann ist er bloß ein Gott. So als Vater im Himmel, so ich danke ihm, dass ich kann sein Kind sein, so dort fange ich an. Dann hallowed be your name,
Zijn noemen is heilig en ik doe den heilig houden. Ik bid den waar, ik krijg ze door zijn Rik zal komen. Dien wel zal geschehen en dan bid ik Herr, wies me wat dien wel is van deze zaken en die zaken en de andere zaken. Ik wil het staat einfach daar, wanneer ik hem s'morgens opwaken, dat is wat ik bidden doe. Als dat dan aardig dat we uitwendige gebeden doen, ik denk niet dat is aan te kan. Dat kan je ook bloß een geplapper zijn. En wie best uitwendig wat bidden, wie passen niet meer op wat we zijn, en dan is dat krijg je goed dort. Zo wie öffentlich te bidden, ik glaube, we vingen in het Nieuwe Testament dat de korrekte bid fehlt op. Wanneer we eindig zijn in de Apostelgeschichte, is dat de korrekte bid fehlt op. Maar wanneer we dat met iemand doen, dat is een ongewoonte, dan kan je dat ook nog ik wil me meest niet geven dat te zijn, maar met Janke te zijn, dan kan je dat ook nog aardig worden. Ik moet niet hopen dat het wordt, maar ik geloof het kan nog mal zijn geven. Ich habe noch nie so gedacht, dort. Ich habe so viel mal gebeten, früher verjährt meine Fehler, das ist aktiv verjährt, und dann falls ich mir so, ich habe mir das direkt fast gebeten, wenn ich verjährt keine Fehler, und ich soll dann nicht so verjähren, das ist deutlich. Und sie für mich ist das von der und nach noch eine schwere Sache, dort zu beten. Nein, ich tue das für einen anders. Ich sage, halt mich, so zu verjähren, dass die verjähren ist. Nee, niet zo dat we ons schwok. Ja, dat is ook kijk, dus ik ook, mij is het interessant, ik word het nu van die ene, ik had het nog niemand te weten gezegd. Ik bid mes aan mijn Heer, help me, dat ik zo vergeven doe als du dat. En je langer je wordt leven, en je wordt met Christus wonen, je wordt je verwonderen, wo zij hier, en die voeren allemaal uit als te gaan. Maar deze ganze zaak, je wordt uitwendig beden. 1. Korinther Kapitel 1 in Vers 9, da sagt er dort, wir sind eine Gemeinschaft angerufen. Und wenn ich schmiert mir hier eine Note, wenn werde ich mal diese Vers lesen, das sagt 1. Korinther Kapitel 1, Vers 9 sagt, God is faithful, by whom you were called, wir sind berufen, into the fellowship of His Son Jesus Christ. Wir sind eine Gemeinschaft, wir sind berufen, um eine Gemeinschaft zu sein. Wenn ich an das denke, dann merke ich mir hier eine Note. Wenn ich mir was wat uitwendig abschreiben, dann geht das mal, dass die wat nu ist zu mir, die ihre Koning, oder meine Frau, oder meine Familie, ich würde das uitwendig gehen, das würde keine Gemeinschaft sein. So, eine Gemeinschaft haben mit dem Vaterhafen mit mir zu tun. Mich interessiert das sehr, wir haben einen Jungen, der bei uns in der Kirche war, er ist dort noch einmal, aber wir von ganz jung gefangen an die Gebetsstunde gekommen. Mich interessiert das so sehr, wenn die beten, wenn ich das hier durch die beten, mir hier sich das einfach so, wenn ich zu wem persönlich vertrauen, dass wir nicht alle 5 Sekunden Herr sein, einmal war er frisch, er redet einfach drin, und ich denke, das wird wie so. Das sagt, wir sollen zu allen Zeit beten, und das hat dann mit mir zu tun, als bloß ein uitwendig Gebet, wenn ich auch nicht glaube, dass wir sagen, wir kommen top und wir wollen top eten, und dann wird top uitwendig Gebet. Ich denke nicht, dass das arg darf sein. Das kann, aber darf nicht. Es kann auch arg sein in anderen Weg. Dat zijn wat we God niet worden in uw tussen. God weet wat er aangaat. Ja, ik denk dat ook, en bij du is niet raadre je voor, want we uitwendig je bidden dan. Dat is niet al, ik weet niet, als je dat heeft gewoon. En sogar du betest als wenn du den Kopf dabei hast, aber bei uns da wahrscheinlich, weil es vielleicht auch was ist, weil ja mit denen denken. Und aber du betest aber. Ja. Das ist einer kann auch schwierig denken. Ich habe das dort belebt, aber ich weiß, dass ich das einmal uitwendig, dann wird es noch viel doller sein. Bei uns in jeder wie sagst du? Ja, wenn sie für mich würde dann noch eine große Frau sein, ich weiß nicht, wer gefragt hat und mit was von einem Sein, ich habe das mal jetzt mal hier gesagt, wenn wir das dann, dort, wenn ich die anchecke, die mir was Frauen das, und vielleicht kommt da noch ein bisschen mit Fahren, ein bisschen mit Hänger, dort einer einen Punkt da hängen kriegt, was die Frauen dann, und dort weiß ich hier nicht. Aber dort da wird es sein, dass man uitwendig Gebet sein, dass jetzt gering uns Kraft gehen, was Matthäus sagt, 5 lehren das. Und das sind mehr stehen, die plappern wie die Herden. Dass aber ein uitwendig Gebet ist, wir haben uns gehabt und ich bin, kannst du sagen, erst, dass das gering uns Kraft dort, das leidet, das bist du Gesang sein, handeln ist schwer. Ja, hat das die Bibelvers, was du lesen, dass sagt, der Hand erlohnt dafür, da werden wir niemand vergeten. Was handelt dafür? Menschen Stunden kicken und sagen, wow, das ist ein jährlicher Mensch. Das ist vielleicht gleich. So. Ja, und ich denke, trotzdem noch vor.
Nu, wenn wir wahre geboren sind, kämpft nach Hause so nach wahre Natur, dass wir vielleicht wollen, so sagen, bloß für sie in scheine wir abzubringen, dass wir nach wahre bloß in die Probe ist. Für zum Beispiel, wenn ich was sage, beten vielleicht was haben, fürs haben, wo die nicht mehr von Chance. Über dem, was ich tue, so war lang beten für dich, dann denkst du vielleicht auch lieber, was die morgen was schaffen. Und ich glaube, das Gebet soll nicht mehr an den nächsten so futzwach hier. Ja, die ganze Sache von Bäden soll sehr persönlich sein. Ich denke, die previous generation hatten viel tieferen Respekt für Bäden, als unsere Generation hat. Ich denke, wir können, kriegst du sagen, das, wenn wir viel Tag beten, dann dass wir dann mit einmal bloß auswendig, das darf nicht mal ein auswendig Gebet sein, wir sagen auswendig die Dinge. Ich denke, das wird voll, dass wir aufpassen. Das ich sehen, wir sind eine Gemeinschaft in Europa. Und dann dürfen wir einfach zu Gott vertrauen. Wir haben noch Städten, wo das sagen, dass, ich werde nun nicht abschlagen, aber wir sind Städten, wo das sagen, dass wir sollen immer beten. Ich habe eine Beschreibung irgendwo von einem Pastor von Afrika. Er ist eine sehr große Kirche im Sinne aus Mars, und wurde bekannt gegeben, dass dort Freitags Gebetsstunden sind. Und dann fährt er auch tätig, wenn es schirmt, dass er eine Stadt fängt. Und er sagt, dass dort 30 Minuten vorbei wäre, dann wären noch 2 Stunden gekommen, dann haben sie noch ein Karte gebetet. Und er sagt, in Irland wieder kriegt den anderen Weg. Ich denke, wenn wir mit immer wollen, in schwierige Zeiten dann kommen, dann wollen wir rein uns kriegen, weiten, wo wir beten machen und wo viel wir beten sollen. Ich denke, wir haben das so leicht, das kann sehr leicht tun. Ein niegeborener Mensch ist für uns sehr unfair. Viele Mal ist das so ein Fall, dass das der erste, was sich in der Familie bekehren hat. Und wenn das steht erst, dann hat er eine Besorgnis über seine Freundschaft und dann betet er viel mehr. Und ich denke, irgendwo, glaube ich, uns fehlt das nicht so nötig als uns das. Uns fehlt nötig zu beten. Ich denke, dass nicht viel was wichtiger an einem christlichen Leben als sein Gebetsleben. Ja, ich denke, ich glaube, das ist das Fundament, das ist der Flur. Wenn ich was beten, der Flur ist immer das Wichtigste. Und ich glaube, das ist das Gebet auch ist. Und wenn wir davon reden, denke ich an, wo verschieden wir aus Deutsche und an Spanische reden. Wenn ich noch Spanische vor, die kommen in die Kirche an und dann erst viel schneiden, dass ich kann, und dann beten die durch mal für eine Zeit lang. Aber ich bin an, wie die Botschaften, aber ich dann beten, dann fragst du dich, und dann du dann redest, dann fragst du, dann betet du, dann ich doch so bitte kennen, oder wo nicht über die Hand, viel Dollar auf, das sind Dollar auf. Ich bete bloß, wo immer mehr das Jahr. Ja, ich sage mal, ein paar Sätze, ich bin Pentecostal Kirchen, wie Pfingstliche Kirchen gewesen. Da haben wir auch so irgendeinen Typ mit einmal an, fangen die alle an zu beten. Und ich sage noch, da haben noch zum Größten Männer nicht. Ich gleich dort sehr respektvoll, ehrbar. Ich denke, wir sollen blödes beten, wir tun das auch. Aber danach gleich, so ich sehe, ich sage Männer nicht, ich gleich das einmal so starten. Aber ich sage denen gar nicht, dass das arg ist, was die tun. Aber für mich ist das ordentlicher, wenn wir dort so viel von der Schrift, was wir fängen, haben zu tun mit Ordnung. Das soll eine Ordnung sein. Wir blicken nachher mit der Futter, der Früh, die Kinder, wo die Dinge sind. Und die Gemeinde ist gerade so. Paulus sagt uns, dass in den ersten Korintherbrief, das haben nicht mehr als 2 oder 3 auf einmal, und halt noch nicht belebt, dass wir uns dort wurden, dass der Meier, wenn bei uns wir predigen, das und das einer predigen, nicht 2 oder 3, aber der Punkt kommt dabei in Rüter, wir sollen horchen, wenn die anderen vertrauen, dass wir und das ist mit dem Gebetsleben so, dass wir wurden respektvoll und ehrbar mit das angehen, denke ich, ist sehr wichtig. Ja, ich würde bloß noch sagen, wenn wir als Hamburg hier geben, dann sollen wir die Gemeinschaft kriegen, also dort soll uns ganz nutz der Freund sein, wo wir ganz meiste mit vertalen, ob da in da, in sozusagen in Kolosser, Kapitel 5, Vers 2, wird wir sollen einmal beten. Und ich glaube einfach, dort soll wir uns oben. Für mich persönlich, dort braucht für euch, dass ich da beten. Die wird auch allein sein und viel vorne und für die ist das noch besser. Die haben so eine Menschen, die dann daher Menschen sind, die das nicht so passen, dass die würden daher beten. Aber irgendwer wird da viel vorne, der tragt vorne und tragt da vorne, was immer. Die haben viel mehr Gelegenheit zu beten. Und ich glaube, wir wollen uns verführen, wenn wir schon an Jan sehen, wofür von dem Lohn, was gehen da, was die treuartig gebeten haben. Das kennen sie auch, kennen hier. Ich denke, das wird uns ein großer Lohn geben. Aber ja, ich glaube an beides. Ich glaube, dass wir sollen
uitwendig will ich beten, aber nicht, das soll nicht der einzige Weg sein. Und wir sollen auch nicht raufkicken auf das, was dann nicht das tun. Ich denke, das, was du hier schon abhofst, Respekt. Ich glaube, wir sollen den nächsten respektieren, was er tut. Aber wenn das arg ist, dann sollte wir nach arg nicht. Das ist nicht arg beten, so das einzige meinen würden, das soll bloß uitwendig und das verstehe ich nicht so. Ja, ich denke, das ist so. Und so gut. Ich sehe nochmal, was du hier was. Nein, ich glaube. Und dann würde ich gerne ganze Stunde von reden. Oh ja. Aber danach, ich denke, ich habe hauptsächlich den wichtigsten Punkt abgehoben. Das ist optional, das ist optional, würde das Spanisch sein. Wir kennen beides. Aber das Wichtigste ist, dass wir die Gemeinschaft pflegen mit unserem Bruder, dass wir dort kennen, jeder und sein. Noch einer Wort, das ist das ganz Wichtigste, dass wir nochmal horchen hören. Wir sind immer bloß wie vertalen. Wir sagen Gott noch wieder mal viel. Nochmal, viele Bibelverse sind mir aufgedacht, von nochmal horchen. Mir ist das auch wichtig, dass wir, ich glaube, wir sind nicht alle meist die Tüte bei, wo wir noch ganz kurz vertalen. Ich glaube, biblisch lesen, biblisch beten ist einer von den besten Wegen. Und dort meine ich, wenn wir Bibel lesen dann, und dann lese ich eine Vers und dann denke ich an irgendwem wen, dass der mich denken haben von denen, dass ich dann würde stillhalten und beten für den. Aber das soll ganz für sich passieren, dass wenn ich das lesen, dann meint man immer, hey, das redet hier kriegt zu mir, das redet kriegt von mir und dann stillhalten und ich mal Dinge, trage mir mit dem Futter und ich mal Dinge tauschen oder bekannt, wo immer es wieder dran sein. Und ich denke, das ist auch ein wichtiger Part von Gebetsleben, ist, dass wir einfach eben Wort hängen und lesen und dann, dass wir wollen stillhalten und beten. Das ist einer von den ganz kraftvollsten Wegen. Wenn es das uns Weisheit schenken, dass das uns fällt mit dem Wort, dann das für die Kraft bei uns. Ja, ich war noch hinten so, ja, wieder nicht. Ich kann mir mal sagen, ich habe mir gefällt, wenn ich anschlucken dort beten. Und ich denke, das soll nicht. Wir sollen beten, was wir sein eigenes Schluck beten, als sagen sie schon in Gemeinschaft. Wir sollen vertrauen mit uns Bruder, was wir sein eigenes Schluck beten, dann das erste, was verstanden war, da, dann soll es für Gemeinschaft sein. Ja, amen. So gut, weiter, schickt das wieder, weil wir mehr beten, einer für den anderen, weil wir so in mehr und Gott sind dann und so, das ist ein Ziel mit das, so, dort subscribe, like, und nicht für jeden Freund von das vertrauen, man haben hier was gelehrt und alle ihr ja zu Rat. Und dann für uns beten und wir wünschen Gott seinen Rücken sehen.